Ja, ich weiß, ich mache das spannend. Ich müsste eigentlich noch warten, bis der Tacho da ist, aber gut. Egal, erstmal. Ich habe jetzt noch ein paar Sachen gemerkt. Das Schutzblech ist fest, dann habe ich nochmal geguckt, ob alle Schrauben fest sind und so weiter und so fort. Hier auch den Schwingbolzen und so weiter und so fort. Das muss ja alles passen. Nee. Das habe ich jetzt erstmal nur provisorisch festgemacht. Hier wollte ich eigentlich noch so eine Stange mir holen. Das reicht auch, wenn sie von da bis da geht. Einfach so ein Bügel oder von hier bis da. Ich kann ja auch die eine Seite da an den Bügel anhängen und dann von da aus weitergehen und dann darüber und dann kann man die auch ein bisschen besser ranhängen. Aber erstmal funktioniert das so. Das reicht erstmal. Ja. Was gibt es da noch? Ja, beim Schutzblech raufpacken, ist der Lack natürlich abgegangen. Gut, dann muss ich nochmal nacharbeiten. Da ist das eben so, da muss man halt nochmal nacharbeiten, macht auch nichts. So, hier jetzt der zweite Schalter ist jetzt auch angebaut. Da ich keinen Umschalter gefunden habe, muss ich eben über Null gehen. Dann ist halt hier, was weiß ich, Blendlicht und unten ist Fernlicht. Geht nicht anders, macht auch nichts. Jedenfalls sind die schön einheitlich. Das ist dann für den Blinker, das ist für Blendlicht und Fernlicht. Weil auf dieser Seite ist kein Platz mehr, weil hier ist ja der Rückspiegel und hier ist der Hupenknopf. Aber wie gesagt, der Tacho fehlt noch. Ja, gut. Dann geht es weiter im nächsten Teil. Ach so, und das mache ich doch nochmal neu. Das gefällt mir hier vorne noch nicht so ganz mit den Zahlen. Vielleicht ziehe ich das auch noch rüber oder ich habe oben schon ein neues. Ich habe ja drei Stück von den Dingern. Ich werde mir überlegen, ob ich die auch an der Seite anbringe. Wie bei jeder Maschine, die eine Startnummer hat. Aber ich finde, vorne reicht das. Das muss nicht mehr sein. Eine vorne reicht. Well, I don't care if the sun don't shine. Keep on loving me every time when I'm with my baby.